Hallo meine Freunde, willkommen zurück zu Forza mit dem guten Manu im Winter. Hallo, ich habe meine Weihnachtsmütze auf. Weihnachten ist aber schon vorbei, mi Jung. Es ist aber Winter, schau hi. Ja. Schau, do schneit's. Schau hi, schau hi, da, da, hier vorne. Es ist Winter, es ist kalt. Warum haben alle schon wieder den gleichen? Nein, ist ja wurscht. Ah, du hast den Mini. Mei, schau, der Mr. Bean. Ich hab ein Mr.-Bean-Auto. Los! Ui. Oh, die ganzen Ferrari stinken schon wieder. Da kommen wir wieder 600. Ach so, die haben, die haben alle das gleiche Kfz. Deswegen hat's mir dein Ferrari grad vorgeschlagen beim Kauf. Aber der kostet 6,5 Millionen, das wollt ich mir nicht leisten. Oh Gott. Was war das? Nein! Nein! KI! Fuck you! Ich bin mir jetzt nicht sicher, aber ich glaub, der Tuner hat die Winterreifen vergessen. Ich rutsch wie die Sau. Oh, ich nicht, ich hab Winterreifen an. Ach, mein Meyers! Ich rutsch wie die Seuche, das ist der Hammer. Also Beschleunigung ist top. Also Beschleunigung fahr ich alle davon. Ach du Scheiße. Entspannt, der irgendwo dahinter. Du mir. Ja, mach du mal. Mach du mal. Schau mal, wie schön das ist. Grad, dass es halt nicht schneit. Das Schlimme ist, um Kurven geht's ja. Verlor ich sie brutal bloß. Ich nicht. Und wenn's dann um Geschwindigkeit geht, fahr ich voll davon. Da kommt jetzt eine lange Gerade. Ich glaub, da hast du jetzt eine gute Chance. Das sieht man. Schaut's euch das an. Oh, Gegenverkehr. Ach du Scheiße. Was, die kann man sogar so einen Fehler leisten, das ist der absolute Abschuss. Warum ist da hinten so finster und da so hell? Dunkel, hell, dunkel, hell, dunkel, hell. Dunkel, hell, dunkel, hell. Okay, was machst du schon wieder? Ah, nix, nix. Tschüssi! Ja, geht sogar noch. Ich darf wieder ein wenig anzeigen, jetzt sind sie alle. Oh, lecker, leck. Ich glaub, ich verlier jetzt ziemlich viel auf der Geraden, hab ich das Gefühl. Ich ziemlich viel in der Kurven, hab ich das Gefühl. Wie wir einfach nur im Hintergrund umeinander driften, sag. Also, ich mag ja das gern, wenn man drift, aber wenn man so ein Untersteuern hat, das ist grausam. Oh, ich muss so stark aufschauen. Das ist der Hammer. Da ist jetzt Straße. Das nutzt mir auch nix. Kennen Sie noch die Straße? Ich kenne die Straße, ich bin hier gut. Okay, umgekommen. Ja, ja. Ja. Was denn du schon wieder übernommen? Man sieht einfach nur noch im Hintergrund, wie er gerade einen Abschuss macht. Ui! Aber Beschleunigung macht mir keiner was vier. Oh je, oh je, oh je, oh leck. Also um Kurven ist das Auto ein totaler Scheißdreck. Manuel, jetzt kommt dann der Strabon. Jetzt tu dich nicht ein. Das ist ein Schneeschieber. Was ist denn mit dir, ein Schneeschieber? Ich kann voll chillig, voll chillig, kann ich das Ziel fahren. Easy. Ah, ich kann nimmer. Ja, jetzt schon. Hey, wir haben noch acht Rennen. Jetzt langsam mit den jungen Pferden. Die Aufnahme läuft ungefähr 5 Minuten und ich bin jetzt schon brotfertig. Was Sie jetzt gesehen haben, werden Sie noch öfter sehen. Noch zwei Rennen lang. Ja, und dann wieder Freitag und wieder Sonntag. Oh, ich weiß unsere Uploads auswendig. Ja, nicht so wie beim letzten Mal. Ist das aufgefallen, nicht, oder? Da! Das war doch das. Ja, Abfahrt. Was Abfahrt? Jetzt kommt erst einmal jetzt dann schon. Vorstellung. Alter, jetzt ist finster auch noch. Geh, leck mich doch alles am Arsch. Ja, bitte. Nein, nein, lieber nicht. Ah, schau dir die Beschleunigung an. Hui. Wahnsinn. Es ist der absolute Abschuss. Schau dir das an. Es ist der Wahnsinn. Tschüssi. Ja, ja, treiben weiter. Oh, dei Beschleunigung ist wirklich der Wahnsinn. Das ist der Hammer. Oh je, oh je. Ui, ui, ui. Net anschalten. Hat dir wer geholfen? Nein. Ja, jetzt kommt er wieder. Hat das sein müssen. Du bist mir eingefahren, net ich dir. Ja, da war ein KI-Auto. Das hab ich net gesehen. Ja. Ja, doch, hab ich schon, aber auf der Geraden hupfen sie mich alle, das ist der Wahnsinn. Hey, du schon wieder da weiter, wo ich am Vormittag aufgehört hab. Holz machen. Alle, die Erfahrung ist noch nicht so da. Aber das wird schon. Ich drifte weg. Ui! Also ich muss wirklich sagen, Beschleunigung ist der Hammer. Bei mir ist Handling geil, aber Beschleunigung und das Endtempo ist übel Dreck. Also Handling ist bei mir, naja. Ich seh's. Unterste Schublade. Aber das wird schon noch. Das gibt's ja gar nicht. Wird schon noch. Ich weiß gar nicht, wie ich Kurven anfahren sollt, weil sie so schwierig zum Fahren sind. Aber auf der Geraden. Nein, es ist auf der Geraden so scheiß langsam. Hör mir auf. Schau zu, ich steh auf dem Gas. Ich möchte mal sagen, ich steh auf dem Gas. Nein, er sitzt auf dem Gas. Ja, vielleicht ist er. Oh Gott. Jetzt geht er im Powerhouse da auf zu. Ich mein, jetzt kommen die ganzen Ferrari-Schnipsen da. Die haben da alle keine Ahnung nicht. Ja, alle andrängen. Uiuiui. Also aktuell läuft's bei mir. Ja, nein. Die Sprintstrecken kann ich mal gar nicht. Da ist die Kacke am Dampfen, du, das sag ich dir. Ach du Scheiße, enge Kurven. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh je. Was ist denn da schon wieder los? Was ist denn da jetzt los gewesen? Die ganze KI hängt an der, oh lol. Was machen die? Die haben Massenkarambolage gemacht. Warum? Ich bin einfach vorbeigefahren. Ja, ein KI-Auto ist in eins von unseren Rennkollegen eingefahren. Das KI-Auto hat sich gedreht und blockiert den ganzen Verkehr. Juhu! Hui, hui, hui! Oh! Ja, warte mal, ich hab doch jetzt einen Haufen Vorsprung. Oder? Ja. Ah nein, ich wollt rückwärts ins Ziel fahren, das haut nicht hin. Was machst du schon wieder? Nix. Ich bin Zweiter geworden, obwohl ich eigentlich Dritter war, aber ist ja wurscht. Ja, das Spiel ist nicht verbuggt. Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Ich glaub, die testen schon das Horizon 5. Das sind so die Tests, bevor das Spiel released wird, testen sie es auf dem alten Spiel, weil da fällt's nicht auf. Ob da was auffällt oder was? Da fällt's nicht so auf. Da kann man dann sagen, na ja, das ist ein altes Spiel, da kann sowas schon mal passieren. Hoppala. Hoppalöchen. Ich hoff so stark, dass in Horizon 5 auch das saisonmäßig wieder einbauen. Kann sein, aber in der Richtung werden sie auf alle Fälle wieder etwas machen, denke ich. Ich hoff, dass die vier Jahreszeiten wieder haben. Ja, weiß ich nicht. Was möchten sie sonst machen? Tschüssi! Klima verändern? Oh Gott. Oh ja, Brüder, die haben da vier Schatz und das alles ist ein Abschuss. Jetzt warten, bis das die erste Kurve kommt, dass du dann wieder Ja, es geht noch. Also ich bin Erster. Ich bremse schon mal. Also wenn man weiß, wie man mit dem Auto umgehen muss, ist gar nicht so schwierig. Wir drängen da noch alle. Ich setze sicher in den Mistsäcke. Weißt du, was ich schon langsam glaub? Ja. Dass ich einen Drifter hab. Das kann gut sein. Weil wenn um Kurven ist ja ein typischer Drifter. Um ein Drift ist alles. Schau dir das an! Na ja, Wahnsinn. Schau hin, schau das an, ein Event. Oh, da geht's da links. Hallo. Hallo. Ich muss einfach, muss driften, das ist ein Drift-Tuning. Drifter. Oh Gott. Trifft da gar nix. Ich hab Busstation mitgenommen. Ja, Steinchen mitgenommen. Ja, du bist eh gleich wieder da. Es is eh der Wahnsinn. Oh, Vollgas in Kurven, Alter, das tut einem gut. Das tut einem Oh na, oh na, oh je, oh leck, Überschlag, Hilfe! Was machst du? Nix, nix, alles gut. Also, also. Oh Gott, oh Gott, Hilfe, oh Überschlag. Gott, Staumauer, Staumauer, oh Gott. Hallo? Da is er. Hallo? Hi Manuel, hi. Hi, servus. Ich bin grad zurückgesetzt worden. Oh, hi Manuel, hi, tschüss. Hi Manuel, tschüss. Tschüss. Ja, ich mach das schon. Das tut dich net weh. Ja, haben wir eh schon gewungen. Ich bin der beste Fahrer auf der Welt. Zumindest mit dem Auto grad. Oh je, oh je, oh je, oh je, oh je. Oh, lecker, lecker, lecker. Kannst jetzt eh noch ein wenig ausprobieren und tandeln. Du wirst zwar das Auto nie wieder fahren, aber. Sag niemals nie. Ja, auf einmal backelt er da wieder sein Mr. Bean, Mr. Bean. Checkpoint verpasst. Ja, is gut. Wär möglich, bitte wenden. So, Checkpoint gekriegt. Oh, schau her. Ah, das läuft doch. War's abgeschossen? Nein. Oh, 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 das war nochmal kritisch, schaut jetzt aus. Ah, schau dir das an, wie der umdriften kann. Oh, oh, oh. Ich hoff, ich komm noch ins Ziel. Sag's mal bitte net, was er tut. Ich seh's dann eh. Wenn er ins Video kommt, sag ich's eh. Ui. Da vorne is Ziel, das schaffen wir. Naja. Geht's wieder. Und driften. Hui, hui, hui. Ui, ich bin in das Ziel gedriftet. Haha. Als Letzter. Das ist nebensächlich. Das ist nebensächlich. Wir haben gewungen. 1000 Punkte haben Gegner und wir 1050 Punkte. Also, sag sowas net, gell? Das war auch das. Schau, hey, diesmal sogar ohne fremde Autos auf unserem Gewinnerbildschirm. Bitch. Wow. Mikrostraßenszene. Straßen. So. So, Leute. Da haben wir einen Ferrari gekriegt. Es wird Zeit, nach Hause zu gehen. Wir haben noch fein noch sechs Rennen jetzt dann zum Aufnehmen, gell? Haben wir jetzt den freigeschaltet oder haben wir den jetzt? Den haben wir gekriegt, der kostet 6,5 Millionen. Ja, das ist ja gut, freu dich. Und da wir uns nicht gekauft haben. Ah, bei mir ist vorbei, ja, komm, jetzt bei mir. Ja, net, deswegen Zeit zum nach Hause gehen. Das nächste Mal gibt's dann SUV Offroad. Und ja, das Ganze, bei mir gibt's noch einen Wheelspin. Ein 5er BMW 2003er Baujahr. Und damit sage ich leise Scheiße und Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Der hat schon wieder einen Spinner. Und tschüssi.